Wer übersteht so viele Sekunden ohne zu lachen? Los geht's. Okay, I'm going to give my dog an egg, and theoretically, she will understand that she is supposed to take care of it. Habt ihr gesehen, wie sie das Ei aufbekommen hat? Der nächste ist was für Freunde, mit dem man Pferde stehlen kann. Hey bro, you wanna roll back the sunroof? Dude, of course. Sick. Feier das, was du hast, mehr als alles andere. Der nächste ist was für Freunde, die sich immer selber einladen. Okay, das hat jetzt wirklich schon was Alien-mäßiges. Power Vibe 1 bedankt sich wie jeden Tag fürs Mitspielen.